Also entweder es hängt's am Handy oder ihr genießt's unser Weißbier. Beides geht noch. Prost. Na, geht doch. Auf geht's! Schneller, schneller, komm! Bitte hin! Was war denn das jetzt? Noteinsatz. Wie Noteinsatz? Wie das? Feuerwehrfest, ist das Bier ausgegangen. Sagt's einmal, ich hab gedacht, ihr streicht's den Stadl heit. Jetzt haben wir uns grad hergesetzt für e Pause. So, und warum glaub ich euch das jetzt nicht? Ja, was, du glaubst doch, was du sagst. 4 Stunden Also, das geht wohl. Hä? Was machst denn du da? Ja, Wäsch waschen, siehst doch. Ja, warum denn das jetzt? Ja, weil bei den T-Shirts ist gestanden, bei 30 Grad waschen. Und? Ja? 30 Grad haben wir heut. Da, trink einmal. Ich glaub, du bist ganz schön munter, Bier. Entschuldigung? Was denn? Was denn, was denn? Ich wart hier Ewigkeit blöd im Auto rum, nur damit du dein Bier kaufen kannst. Du hast gesagt, ich soll mal wieder losgehen und mir dringend ein paar neue Dosen kaufen. Hosen! Ich hab gesagt Hosen! Das hab ich anders verstanden. Ja, weil du immer das verstehst, was du verstehen magst.